Nimm Bar. Hm? Bar, du hast ja eine Fahne. Hm? Das ist keine Fahne, ich habe ein Rohr in der Hose. Passiert. Hallo, Unbekannter Nummer 1. Hallo, Unbekannter Nummer 2. Hier ist ja alles voll mit Kotze. Ich hasse diese ekelhaften Motto-Partys. Hm? Das war keine Motto-Party. Ich musste mich übergeben. Ach du heiliges Sackgesicht, was ist denn mit dir los? Ich glaube, ich habe Bulimie. Ach du dicke Pümmelfresse, das ist ja schrecklich. Würde es dir etwas ausmachen, nicht so ordinär zu reden? Tut mir leid, aber seitdem ich mich ständig im Popo-Club herumtreibe, kann ich nicht mehr anders. Ja. Fotze! Gesundheit! Jedenfalls muss ich mich jedes Mal übergeben. Wenn du was gegessen hast. Nein, wenn ich eine Flasche Whisky getrunken habe. Was? Du musst nach jeder Pulle Whisky kotzen? Mhm, heute schon dreimal. Weißt du was? Du bist nicht bulimiekrank, du bist Alkoholiker. Und? Ist das schlimm? Naja. Deine Gehirnzellen sterben ab, deine Leber verabschiedet sich, dein Sprachzentrum versagt und irgendwann sitzt du als sabberner Penner in deiner eigenen Scheiße. Hm? Und? Ist das jetzt schlimm oder nicht? Hä? Okay, ich hab schon kapiert. Weißt du was? Ich werde jetzt nach Hause fahren und mich ein wenig ausruhen. Warte mal, du kannst doch jetzt nicht mehr fahren. Wieso nicht? Du hast 3 Pullen Whisky gesoffen. Und? Du wirst Schlangenlinien fahren. Und? Wenn das die Polizei sieht. Und? Die wird dich anhalten. Und? Dann musst du blasen. Warte, ich komm mit. Ja, lass uns blasen fahren.